Ich glaub schon. Du glaubst? Du glaubst? Soll ich nochmal? Nee. Du bist unter dem falschen Ding online. Stimmt. So. Das dauert nur kurz. Nein. Jetzt. Aber zumindest haben die Leute jetzt da schon mal einen schönen Ausblick. Mei, jetzt macht's halt echt einen Schmarrn, gell? Du musst auf das Plus. Da muss ich hin. Und nachher da nüber, schau her. Ach so. Und dann mach ich da oben noch schnell auf Töne. Und gib ihm. Nein, jetzt hab ich ein Foto gemacht. Nicht den Ton. Das war da drüben schon live, gell? Ah, da oben den Ton. Das ist der Blitz. Das ist der Blitz. Na, dann ist der Ton schon an. So, können wir jetzt? Ja, jetzt können wir. Warte mal, jetzt. So, jetzt halt. Servus. Grüß euch. Sind wir schon wieder da, gell? Ja, schon. Ja, wir haben ja gesagt, wir dann heut da unser Dings da hinten verlosen. Aber. Aber wir haben so viel Anfragen gekriegt, also, dass wir das Ganze jetzt noch auf eine Woche verschieben müssen. Genau, wir geben euch jetzt noch eine Woche Zeit zum Suchen, weil viele gesagt haben, das ist irgendwo im Schuhkarton, irgendwo unterm Bett, weil ich war das letzte Mal vor 20 Jahren auf der Wiesn, da waren's noch nicht digital. Genau. Und die sollten natürlich jetzt auch ihre Chance haben. Ganz genau. Und ja, sucht's fleißig, fotografiert es ab, völlig wurscht, scannt es irgendwo ein oder ja, anders geht gar nicht. Nein, anders geht gar nicht. Also, wir haben schon nette Beutel gekriegt. Haben wir? Wirklich super nette Fotobeutel haben wir schon gekriegt. Und wir freuen uns aber, wenn da noch ein paar mehr dazukommen. Genau. Ja, da müssen noch ein bisschen mehr werden. Und die Leute, die eben noch suchen, sollen suchen in aller Ruhe und dann kommen wir halt dann nochmal, weil ist ja lustig. Genau, und nachdem so viel Beutel waren, haben wir uns jetzt gedacht, dass da vielleicht noch einen zweiten Platz geben kann. Und für haben wir uns das überlegt, das hast du überlegt. Ganz schnell, ganz spontan, jetzt ganz spontan. Just in diesem Moment. Und zwar kriegt sie noch ein Foto von uns. Das machen wir jetzt schnell. Ganz spontan machen wir das jetzt schnell. Das auch noch. Ich hab also auch nichts vorbereitet. Nein, hat's nicht. Live. Müssen wir warten, bis der Blitz geladen ist. Jetztle. So, das könnt ihr jetzt auch noch gewinnen. Wir sind so spendabel. Servus, da mal, schau mal, da ist ein Servus. Ah, servus, grüß euch. Ja, cool. Genau. Ich find die Entfernung super, da kann man gescheit was lesen. Jetzt kann ich das auch lesen. Das ist der Wahnsinn, gell? Ohne Brille. Ganz ohne Brille. Ganz ohne. Also ich hab ja gar keine Brille. Nein. Der Augenarzt sagt immer, ich brauch keine Brille, aber ab und zu denk ich mir, ich brauch schon eine. Boah, da geht's aber ab jetzt, du lecko mio. Mei, schön. Ja. So viel Also ich muss jetzt einen guten Orangensaft trinken, weil ich bin ein bisschen krank. Ja. Ich brauch ein bisschen Mitleid, bitte. Kommt ja nix. Deswegen sind wir halt auch so hochgeknöpfelt. Also ja, ich bin aber jetzt nicht so krank. Na, du bist ja auch nicht. Aber ich hock so nah bei ihr, ich weiß jetzt auch nicht, ob das so gut ist. Aber Corona-Test hab ich gemacht, gell? Gott sei Dank hat's nicht. Aber eins sag ich euch, die mach ich nicht noch einmal. Das schmeckt so viel kreislig. Jetzt hör doch auf, was, wenn die Leute jetzt das machen müssen? Machst du ihnen jetzt keinen Mut? Das schmeckt super gut. Das ist auch gelogen. Ja. Sag halt einfach, mei, das war okay. Ich durfte das auch selber machen. Also, nein, ja. War okay. War super. Merkst gar nicht. Vor allen Dingen wirkt's ja nicht schnell. Nein. Kann's eigentlich nicht. Wirkt's gar nicht. Nein. Was drin ist, bleibt drin. Zeigst jetzt das einmal her da. Ach so, ja, das zeig ich jetzt einmal her da. Also der, nicht Trostpreis, Trostpreis klingt blöd, gell? Also das ist dann Platz 2. Ja, Platz 2. Mei, das schaut doch schon schön aus. Das ist schon schön. Das ist schon, sollen wir das echt hergeben? Müssen wir ja jetzt, hast du ja gesagt. Scheißendeckel. Ja, gut. Na, weil es ihr seid, machen wir das. Für unsere Fans machen wir fast alles. Fast, fast. Fast alles. Fast. Ja. Ja. Und sonst, was haben wir noch zum Verzählen? Also jetzt, wenn sie mal dann wieder gesund ist, hoffentlich kommt's dann zum Singen, weil dann können wir. Eines der zwo, mir haben ja schon zwo fertig, gell? Ja. Also fertig, fertig. Fast fertig. Fast fertig. Vielleicht schaffen wir's zum End der Wiesn, dass mal ein Vorgeschmack kommt oder so. Ja, das war schon geil, gell? Ja, das war schon. Aber jetzt müssen wir dann, können wir kein Video drehen. Na. Mit dem Dirndl im Schnee. Aber oh ja, wobei. Meinst du? Na, im Schnee mag ich keinen. Naja, ich auch nicht. Was wir auf jeden Fall jetzt dann bald einmal machen dürfen, weil jetzt dürfen wir ja fast wieder, gell? Wir wollten unbedingt das Alpenduo bsucht machen. Ja. Also wer Lust hat, dass das Alpenduo euch besucht, ja, also mit Kamera, versteht sich, und ein paar Fragen. Aber nicht live, braucht's keine Angst haben, können wir dann vielleicht auch was rausschneiden, was schiefgegangen ist. Aber nur vielleicht. Kann man. Ob mer's müssen? Ja, dann ma vielleicht. Ja, dann. Wenn der Preis stimmt, machen wir alles. Fast. Also fast. Wir kommen auch für ein Stückel Kuchen. Ja. Oder? Ja. Ja. Ja, wenn's einen Kaffee dazu gibt. Oder einen Tee. Du ein Tee, ich ein Kaffee. Ja. Ja. Okay. Genau, meld's euch an, meld's euch, schreibt's uns, was auch immer. Was kann man denn eigentlich schreiben? Man kann uns bloß schreiben. Man kann uns schreiben, man kann uns schreien, man kann ganz laut schreien. Schreien? Ja, freilich. Nein, so ein Echo, Echo. Nein. Hallo, hallo. Das geht schon. Aber wer schreit denn? Ich? Ja, du. Na, schreien ist blöd. Ja, schreien ist blöd. Also ihr könnt uns schreiben oder schreiben oder ihr könnt's auch schreiben. Also, meld's euch an bei uns. Genau. Wir können euch besuchen. Ja. Da müssen wir dann den Schmarrn mit dem Datenschutz, gell, weil das müssen wir ja dann posten. Geht nicht anders. Mei, ansonsten kriegt's halt einen fetten Balken da so hin. Den kann man schnell basteln und auf ein Bild kleben. Kein Problem. Freilich, den packen wir gleich hin, beim Drehen. Ja, das ist gut. Also wer sich nicht zeigen mag, aber uns trotzdem sehen mag, da finden wir schon Ideen. Das ist nicht schlecht. Da haben wir mal so eine Brille gesehen. Siehst du das? So schwarze Balkenbrille, ja. Oder eine Maske. Jetzt gibt's ja allweil wieder die Halloween-Masken, geht auch. Dann darf man's halt nicht an die Kinder zeigen. Und wir haben aber eine Kindermaske. Ja, aber ganz ehrlich, ja, das mag ich nicht. Nicht? Nein, ich mag jetzt bei keinem Kuchen essen, der was so eine gräusliche Masken aufhat von Halloween. Na. Vielleicht ist bei manchen gar nicht verkehrt. Ja, das vielleicht auch, aber ja. Apropos Halloween. Ja. Wir haben da letztes Jahr aber fei was gedreht, gell? Falls ihr das noch nicht angeschaut habt. Bei YouTube. Kannst du das anschauen? Da haben wir sogar, ja, genau, da haben wir, ja. Haben wir einen Kürbis geschnitzt. Stimmt, weil jetzt ist schon ein Jahr her. Ja. Wow. Ja. So lang sind wir schon da? Werden wir alt. Na. Freilich. Okay. Wir werden noch nicht alt. Solang's Filter gibt, Hashtag Filter, ah, ja, sind wir nicht alt. Ja. Ja. Genau. Gut, also haben wir jetzt einen neuen Einsendeschluss von die Fotos. Das ist dann der, oi. Nächste Woche halt. Nächste Woche halt, genau. Das machen wir dann noch, ob wir Samstag oder Sonntag machen. Das kommt jetzt ganz drauf an, wie ich dann frei hab dann. Genau. Also irgendwann am Wochenende, nächstes Wochenende. Das wird blöd. Nein, das passt schon. Passt schon. Ja, ja. Verstanden, verstehen uns schon. Ja. Also schickt's eure Wiesnfotos. Bitte. Genau. Lustige Wiesnfotos. Aus dem Schuhkarton. Ihr könnt auch den Schuhkarton fotografieren, wo die Beutel drin sind. Hauptsache, man erkennt irgendwas. Genau. Das wär voll, voll cool. Ja. Gell? Das, glaub ich, war's jetzt auch schon, oder? Ja, das war's jetzt auch schon. Dann danken wir fürs Zuschauen und dann sehen wir uns nächstes Wochenende, genau, mit Preis 1 ist da hinten und Preis 2 ist da hier vorne. Ganz genau. Und jetzt müssen wir noch schnell ein Busserl in die Kamera machen, falls er nachher noch zuschaut. Ach so, ja, das musst du. Das ist ja euer Ding. Ach so, ja, warte. Ja. Du weißt schon, wer zuschaut. Genau. Alle anderen gilt das auch, aber ja, eine spezielle Widmung muss schon sein, gell? Genau. Alles klar, wünschen wir euch einen schönen, was ist denn heute? Ich bin ein bisschen durcheinander. Samstag. Ich glaub, Samstag ist heute. So. Ja. Ja. Genau. Also ein schönes Wochenende können wir quasi noch wünschen, gell? Ja, freilich. Genau. Das machen wir. Also dann, ihr Lieben, macht's gut. Bis bald. Pfiat euch. Servus.